Arthur Schopenhauer Gedichte Sie trägt zur Welt ihn, und er schaut entsetzt, in ihr Gräuel chaotische Verwirrung, in ihres Tobens wilde Raserei, in ihres Treibens nie geheilte Torheit, in ihren Qualen nie gestillten Schmerz. Entsetzt, doch strahlet Ruhe und Zuversicht, und Siegesglanz sein Aug verkündigend, schonende Erlösung ewige Gewißheit. Untertitelung des ZDF, 2020